Name ist Susanne und wir machen heute zwei Osterdekorationen. Als erstes machen wir zwei so Ringe mit Federli drauf, wo man an einen Osterast hängen kann oder an ein Fenster. Als zweites machen wir eine Flasche, wo man eine Blume rein tun oder auch nur einen Stecken. Für das erste brauchen wir Draht, Federli, Perlen, es können auch alte Perlen sein von einer Kette, eine runde Form, um den Kreis zu machen, eventuell noch ein Bändchen zum Aufhängen, eine Zange, eine Lismernadel oder so ein Löffel und eine Heisslimpistole. Wir nehmen den Draht und fahren dreimal um den Pelz herum. Einmal, zweimal, dreimal. Und dann kann man hier drehen. Man kann es auch schon abnehmen, als es hebt. Schneidet den restlichen Draht ab. So. Dann das kleine Stück umwickeln und das lange lassen wir stehen. Und über das lange hier tun wir ein Kugel. Dann tun wir ein bisschen Leim an unter dem Kugel und ein Federli. So. Nachher nehmen wir eine Nadel, Lismernadel oder so einen Löffel und tun den Draht so umwickeln. Und dann können wir oben einen Bogen machen, einen Haken. Wir können sie so aufhängen oder wir können auch zur Dekoration noch ein weißes Bändchen hin tun. So. So, das wäre dann fertig. Als nächstes dekorieren wir ein Fläschchen dekorieren. Wir nehmen das als Fläschchen, das wir die Etikette abgelöst haben, und tun oben doppelseitiges Klebeband drauf. Wenn man das nicht daheim hat, kann man auch Leim nehmen. Normaler Leim oder Heissleim. Man tut so viel Klebeband drauf, wie man Schnur sehen will. Man kann so braune Schnur nehmen, weisse, man kann auch alte Wolle nehmen, je nachdem, was man daheim hat. Vielleicht hat man auch noch schöne Bänder oder Bast. Und dann tun wir das hier oben einfach umwickeln. So. Schön, dass man das Klebeband nicht sieht. Bis zum Schluss aber, wenn man unten ist, kann man einfach ein Federli hin tun und über das Federli rein weitermachen und dann ist das auch fertig. So. Und so wird es dann am Schluss aussehen. Das wären die beiden Sachen. Wenn sie fertig sind, ich wünsche euch ganz viel Spass und bleibt daheim. Danke.